Hallooo! Boah Mensch, du bist auch schon weg! Juhu, 200 CCM! Und die mag das, der hat sich noch nicht beschwert! Wuuuuh! Wuuuuh! Ja, die haben Spaß! Oh shit! Das ist auch noch die Strecke, die enger wird mit der Zeit! Ja, genau! Ist doch geil! Alter, wie schnell bin ich? Oh shit! Böse! Ja, schon der Lein! Ich will hier fliegen, Ficker! Oh, das ist doch schnell! Stopp, stopp! Wieso habt ihr mich nicht aufgehalten? Die Bremse ist mein Freund! Ja, das stimmt! Nein! Oh Gott, Mann! Ficker, Geister! Achso, das war deine! Ja, ich hasse dich! Und deine Familie! Aber das ist dir egal! Ah! Wand! Noch ne Wand! Warum setzt die Pilze überhaupt ein? Alter, ich kann da fast hochfahren! Ich bin vorletzter! Ich bin vorletzter! Wer ist da gerade mit dem Stern an mir vorbei in die Lama gesprungen? Das war schön! Ich habe mir gesagt, es war zu Ruhe, Mann! Nee! Oh boy! Oh boy! Oh, und, und, und! Oh ja! Oh, jetzt ist es richtig eng! Oh, wir werden schwinderlich! Ah! Das ist sehr geil, bei ihm wird es gerade richtig eng! Ja! Wuhu! Oh! Ah, schon wieder, Mann! Gib mir eine Kanone, bitte! Ich will nicht selber fahren! Fuck! Ah! Komm! Ah, schon wieder! Dein Kack, dein Kack still! Alter, was ist wohl? Ich bin gespawnt und ich wurde einzeln überfahren! Ja! Ich weiß! Oh, hier ist ein Goldpilz! Den brauche ich! Auf der Strecke, ja! Nein, nein! Fäcker! Goldpilz ist natürlich auf der Strecke am besten Brauchpaar! Ich bin jetzt auf dem fucking Elf mit dem scheiß Bild! Ja! Die Strecke ist aber auch kacke! Sie konnte ihn aber auch nicht nicht nutzen! Er war Goldpilz! Ja! Das war scheiße! Das war schade! Das war echt scheiße! Ach, das war scheiße! So, ich frag mich, woher das kommt! Wenn die Strecke jetzt nochmal kommt! Ich wusste, Hundi freut sich! Guck mal! Wenn die Strecke jetzt nochmal kommt! Dann schlage ich dich! Ich weiß nicht, ob ich damit zufrieden bin! Okay, die ist ganz okay! Die ist ganz okay! Nein, nein! Nichts ist okay auf 200! Um ehrlich zu sein, ist das so eine meiner Strecken, die ich am wenigsten mag? Ja, aber du hast ja auch Flugzeuge seit Marci! Der Monopoly ist die! Der Monopoly ist die! Ja, der ist aber auch Flughafen! Jetzt! Ich hoffe, dass das explodiert. Ahlala! Wir sind schon wieder Kräuter! Oh, ich bin zu schnell! Wir brauchen Korban! Wir hatten jetzt auch ein Double-Eiter, das wusste ich gar nicht. Gras, überall Gras. Und die lässt bestimmt gerade Marcis Bruder spielen die Sache durch. Deswegen sagt er ja auch. Richtig. Deswegen spielt er ja auch gerade keinen Little Mac. Davor die Runde war Marcis. Fick dich! Aja! Ajaja! Ajaja! Oh, aber schnell! Zu schnell! Hey, welcher Ficker ist in mich rein! Chill was? Ja, mein Gott! Heng! Ja! Toll! Genau! Den nicht auf den, der vor mir ist, sondern auf den dahinter, der einen Schutz hat. Danke, roter Panzer! Warte! Wenn der vor dir ist, dann bist du doch der dahinter! Nein, nein, nein! Der direkt vor mir! Du sollst du dummer Hure! Ich hasse dich! Sorry! Was war das Terminus, Mann? Ja, ich weiß auch nicht! Ja, ich weiß auch nicht! Ich habe so viele items! Obwohl der Blitz hat mir geholfen, bleibt mir geschadet. Nein! Sternspicker, geh weg! Oh! Okay! Oh! Ich mag mich nicht mehr! Nee! Huh! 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 Ich weiß nicht mehr, ob ich hier Münzen haben will! Dann kann ich nur schlechter kontrollieren! Bitte jetzt großen Blauer, komm! Na, da hilft nichts mehr! Ja, du... Alter, wie schnell! Tschüss! Und die Bum! Skill! Skill! Oh! Oh! Ich hasse alles! Und noch viel mehr! Gibt's bei Rewe! Und dem Schwer! Ja! Ah, welcher Ficker ist denn, wollen sie rein? Ja, mal schade! Ja, mal schade! Ey! Fuck! Ja, mal schade! Drei Krönchen! Ich bin traurig! Ne, du Scheiße! Ja, warum nimmst du die dann? Ähm! Das war random! Ja, aber das war deine hässliche Fratze! Es regnet jetzt, oder? Ja, keine Ahnung! Hm! So, A und B gleichzeitig drücken, fährt man dann noch, oder? Ne, dann bremst du zu stark! Alles klar, dann ist es gerade langsam genug! Ja! Wenn du A und Driften und B drückst, dann driftest du in der Kurve ab! Ich bin zu schnell! Hilfe! Ja, ich auch! Ich nicht! Mama, hilf mir! Oh, kein Rewe! Fuck! Fuck! Ein Paar hat mich geboxt! Ich hör, was ich will! Und ich kack! Und wer? Und ich kack! Ich bleib bei jeder Kurve hängen! Bei dieser Schnecke! Oh, das ist gefährlich! Ah! Boah, ich hab sogar Bremse durchgedrückt! Ich auch! Ich hasse die Strecke! Ja, warum nimmst du die dann? Ja, warum nimmst du die denn? Ich bin mit 2 kmh! Peco, warum nimmst du die? Machst du mit 2 kmh? Ja schon, ja, warum nimmst du die? Warum nimmst du die? Mach kurz um! Peco, du bist ne kleine Bitch! What?! So lang ist das jetzt auch nicht! Sagt das der Wand! Okay, Wand, ich seh nichts! Ich seh auch nichts! Ooll, accidente clouds! Apfektor! Peco! Wir können den洲 für den Mund ersprechen! Ach ne? Bess 넌? wer fährt den kuchen als wir bei 200 gerade schnell genug das brauche ich unbedingt ich habe kein item bekommen das lässt mich an der stelle raus ich was dieses spiel und die muss ich alles was dieses spiel bedeutet warum habe ich das ist ganz gilt es ist ein goldner was ist falsch mit mario kart ich bin 11 verdient absolut verdient das stimmt nicht hier die an achten verdient genau nur goldpilze guten städte und die weiß was uns gefällt da waren ganz viele ich habe ein gelb ich soll es vor den rennen nicht komisches zeug nehmen ich habe das nicht bereut ich auch nicht war der boden ist eisig und stinkt nach tod nicht ich will nicht lenken ich hatte eine banane glaubt ihr autolenken funktioniert bei 200 ich bin von der strecke gefahren weil ich dumm bin weil ich von der strecke gefahren bin weil ich dumm bin ich bin schon vor der vor den bäumen vor dem anfang ich bin so schnell wo bin ich ich habe sie wieder ich habe sie wieder alles ich hasse 200 cm auf damit das tut uns nicht gut ich habe sie wieder geschickt ich habe sie auch ich weiß nicht was ich dir gefällt ich glaube es kommt nur bei mir weil ich weiß schon weil der Aufnahme abgeschmiert ist weil wir schon noch gefahren sind ist aber okay das konnte ich in der beschreibung kommen jetzt raus und tschüss Naja, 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 Naja! Naja, Naja! Lucky, du klatscht!